Sensationell. Ein Actros ist es nicht. Ich glaube, es ist ein Arox, der drauf ist. Ein Arox, ja. Ein 3345 kostet circa 650.000 Euro, aber darum geht es gar nicht. Es ist eine Wertanlage fürs Leben. Wie lange kann man daran Freude haben? Grüß dich, Daniel. Ich glaube, solange man damit umgehen kann, altershalber wird es irgendwann eine Begrenzung geben, nehme ich an. Aber dann gibt es kleinere Units. Komm, wir zeigen das mal gerade. Hier vorne ist er, die 20-Foot-Unit. Warum denn Foot? Hat das was zu tun mit den Maßen des Containers? Oder? Ja, das Konzept ist Container-Konzept und beim Container gibt es eben die Maße in Fuß typischerweise. Und das soll das so auch suggerieren, dass es eben von daher kommt. So, Altherr, das ist der wahrscheinlich Lieferant für das Fahrgestell. Der Lieferant, genau, das ist mein Trusted Verkäufer und Servicestelle. Da ist er, der Arox. Zu Hause auf allen Baustellen der Welt, muss man sagen. Das ist jetzt die Variante. Ist es 4x4 oder was hast du genommen? 6x6 und mit allen Rädern offensichtlich dann angetrieben. Und das ist, wie du sagst, eine Baustellenversion, die dann umgebaut ist, um noch ein bisschen mehr Gelände zu meistern. Sag mal, die Ausstattungslisten von Mercedes, die sind so kompliziert, dass ich mich nicht traue, ein Auto selbst zu konfigurieren. Das ist wie bist du damit umgegangen? Also, wir haben einerseits natürlich unseren Händler gehabt, der geholfen hat. Wir dürfen aber auch auf einen tollen Bliss-Kunden vertrauen, der uns hier wirklich über ein Wochenende die gesamten 5 oder 6 Seiten an Konfigurationen auf Geländetauglichkeit nochmals geändert hat. Also es bringt auch nichts bei Mercedes, einfach überall ein Kreuzchen zu machen. Das hat nämlich keinen Sinn, weil dann bist du ewig am Konfigurieren. Das macht keinen Sinn. Hier vorne Serie, ist das gut gemacht von Mercedes? Weil die sind ja wirklich im harten Baustelleneinsatz, oder? Also bis jetzt habe ich nichts anderes festgestellt. Das Fahrzeug ist bislang in schwerem Gelände gewesen. Ich stelle nichts fest, was nicht funktionieren würde. Also gedreht habe ich mal auf einer Baustelle in Arox, muss man sagen, unter schwersten Bedingungen. Okay. Irgendwann ging die Sperre mal nicht rein. Ist dir das schon mal passiert? Nee, das kann aber gut sein, weil das ist natürlich ein Getriebe mit Zahnrädern. Das heißt, man muss dann eben schon auch vielleicht ein bisschen vor, ein bisschen zurück, bis sich das richtig einklingt. So, das ist also jetzt kein Defekt. Nee, Fahrzeuge sind... Ist da was zu schmieren eigentlich noch bei denen? Ja, das ist so. Das ist ganz offen gestanden mein nächstes Projekt, mal alle Schmierstellen zu finden an dem Ding. Zu finden? So, du bist wenigstens ehrlich. Das Coole ist, man muss schon einigermaßen gut zu Fuß sein, denn barrierefrei ist anders. Ja, wenn man da reinsteigen möchte, das muss man erstmal üben. Ja. Wie kommt man da rein? Erklär mich mal auf, was ist der beste Weg? Der beste Weg ist hochzuklettern. Es gibt, Sag mal. Soll ich mal zeigen, wie das geht? Also. Ich muss natürlich noch den Schlüssel nehmen, das Ding ist halt abgeschlossen. Macht auch Sinn auf der Messe. Da ist es. Ja, dann hat man hier die Möglichkeit, sich zu halten. Es gibt hier noch eine Möglichkeit, dann steigt man hier hoch. Und das ist genau die Geschichte, die ich gemeint habe. Das Fahrzeug wird uns so lange dienen, wie wir das schaffen. Und wir schaffen daran, dass wir es lange schaffen. So, was war die praktische Intention, so ein Fahrzeug zu bauen? Weil es ist ja doch vom Preis her, wendet sich an Leute, die vielleicht ein Haus haben, was sie verkaufen möchten. In der heutigen Immobilienblase, die ja da ist, kriegst du für Immobilien unglaublich viel Geld. Viele leben dann hier drin, oder? Ja, man kann darin leben. Ich habe einen Kunden, der wird darin arbeiten, unterwegs sein damit, reisen. Wir haben uns das gekauft mit der Überlegung, dass wir auf der Welt ein bisschen mobil sein möchten, mit einem gewissen Komfort. Wir sind bislang mit einem Land Rover Defender gereist. Das ist ein Herzensprojekt, ich sage es mal auch so. Der Radstand, kann man damit umgehen? Ich meine, der hat jetzt 6 Achsen angetrieben. Damit kommst du quasi überall durch, oder? Ja, man kommt überall durch. Du sprichst aber ein gutes Thema an. Das ist natürlich nicht mehr gleichwendig wie ein kürzeres, ein 4x4 Fahrzeug. Aber es hat halt auch viele Vorteile bei der Gewichtsverteilung, wie das jetzt ist. Bietet Mercedes ein vollautomatisches Luftdrucksystem an? Ja, das gibt's. Wir haben uns ganz bewusst, wo du da drauf zeigst, für dieses System, was halbautomatisch ist, aus meiner Sicht ausreichend. Ich muss nicht jeden Tag in die Wüste und ich bin nicht auf der Flucht. Ich habe Zeit, auch kurz 6 Schläuche anzustecken. Der Zwischenrahmen, ist der jetzt auch vom Bliss, oder? Der ist vom Bliss, genau. Ist das gut, von der Fahrweise her, ausreichend? Ich stelle nichts anderes fest. Ich weiß, es gibt da sehr viele Videos, es gibt sehr viele Meinungen dazu. Das ist eine 4-Punkt-Lagerung, eine Rautenlagerung oder Diamantlagerung. Ich fahre das Auto auf der Autobahn, ich fahre es im Gelände und bislang habe ich nichts Nachteiliges festgestellt.
Der ist auch nicht höher gelegt, der kommt so ab Werk, oder? Der kommt so ab Werk. Die Höherlegung, die sich da so ein bisschen zeigt, kommt von den hohen Reifen oder vom großen Reifendurchmesser. Das ist Militärmaß 14R20 und damit kommt man halt ein bisschen höher. 2,50 Meter in der Schweiz, das ist kein Problem. Der ist aber keine 2,50, oder? Wie breit ist der? Ist breit 2,55. 2,55, geht ja, das in der genau, Schweiz? Das ist zugelassen. Das EU und Schweiz ist das Gleiche. Ist das jetzt so? Weil Ja, ich gehört das ist habe, dass sie sich manchmal querstellen, wenn die Fahrzeuge so breit sind. Nee, das ist 2,55 ist das offizielle gesetzliche Maß, was erlaubt Ja, ist. fahre ich im Moment übrigens im Teilintegrierten, ist ganz witzig. Ah ja, okay. Fährt sich auch ganz bequem. Ja, die Seitenwände aus GFK, das heißt Die unkaputtbar. sind aus GFK, ja, relativ unkaputtbar. Natürlich, man kann, wenn man ihn auf die Seite legt, aber es ist alles in einem sehr stabilen Stahlrahmen. Das ist, was Bliss unter anderem auszeichnet. Hatte er schon Feinkontakt? Er hatte schon mal Feindkontakt, aber das waren Gott sei Dank nur Äste. Sehr schön. Ja, wenn du mal zumachst bitte, dann gehen wir mal auf die andere Seite. Du hast das ganze Fahrzeug konfiguriert. Die Qual der Wahl, wie lange hast du gewartet, bis er fertig war? Das Fahrzeug war damals, das ist jetzt etwa bald 3 Jahre her, dass ich es bestellt hatte, war 6 Monate fürs Fahrzeug selbst die Lieferzeit. Für den Aufbau wären es auch 6 Monate gewesen. Ich habe das verzögert, weil wir noch halt berufstätig waren. So, du bist jetzt Rentner, oder? Nee, ich bin immer noch so ein bisschen tätig. Ich frage mal so vorsichtig. Ja, das Coole ist, das ist eine Option. Du hast dich für den Durchstieg entschieden. Ja. Der ist jetzt mitgekommen. Ist das auch gut gemacht? Also das ist ja schließlich ein Container? Das ist sehr gut gemacht. Ganz offen gestanden ist das für uns ein Feature, was wir nicht allzu oft nutzen, aber es hat halt einen Sicherheitsaspekt. So, Fahrzeuglänge. Für was habt ihr euch entschieden, Koffer? Das ist ein 20 Fuß, was wir hier sehen, und das Fahrzeug ist total knapp 10 Meter lang. So, wir schauen mal gerade. Du hast eine 270-Grad-Markise drauf gemacht. Das ist wahrscheinlich noch von deinem Defender abgeschraubt und hast du dann dran Nee, gemacht? das ist von Bliss. Die vom Defender hätte wahrscheinlich nicht gepasst hier. Ja, Airline-Schienen an der Seite hast du dran. Hier vorne sieht man einen Teil von der Elektrik. Das Ganze ist sehr international ausgeführt. Große Schriftarten, das findest du normal nicht, dass du mal was lesen kannst. Ja, Das ist für Rentner eben wichtig. Oder Teilrentner. Und last not least, ja, du hast recht, es sind verschiedene elektrische Systeme. Es ist unter anderem auch das Thema USA bei uns, ganz oben auf der Liste, Kanada, Alaska. Und dort brauche ich die 110 Volt. Darum ist das so vorgerüstet. So 110 Volt, du hast ordentliche Verschlüsse, was ja schon mal für Leute bedeutet, ich gehe mal ein Fahrzeug weiter, wenn ich irgendwas machen möchte. Ist das optisch, ich sag mal, hast du jemals Angst gehabt, wo du unterwegs warst, dass du sagst, da war was? Oder? Bislang nicht wirklich. Es gibt mal Momente, wo man sich vielleicht ein bisschen unwohler fühlt, aber wir hatten noch nie Leute, wo wir es gesehen haben, die sich versucht haben, da am Fahrzeug zu schaffen zu machen. Hochflexibel sind sie, sind ja für den Baustelleneinsatz. Die ganzen Schutzbleche, die hier dran sind und so, sind auch gar nicht so teuer, aber die gehen in ihre Form wieder zurück, oder? Die gehen zurück, genau. Wenn du das mal kurz zeigst, wie das geht, also Ja. man kann die verbiegen, das macht nichts, oder? Das ist aus Gummi, aus einem Gummi-Plastik-Mischung, da geht nichts kaputt. Wenn du mal kurz hier vorne mal aufmachst, dass wir da mal reinschauen, denn es ist schon recht hoch. Du bist jetzt 1,80 Meter, was hast du? Ja, ziemlich genau. Ja, dass wir das mal sehen. Die Verarbeitung, das ist schon fürs Leben gemacht hier, oder? Das ist fürs Leben gebaut. Das ist einer der Gründe, warum ich mich für Bliss entschieden habe. So, die nennen das so eine Standardisierung, also auch innen drin Harthölzer im Einsatz. Das Ganze nimmt auch kein Wasser auf. Es kann auch mal einen kleinen Schaden geben. So what? Dann wird es ausgewischt, wenn es schnell genug geht. Hier siehst du den Zugang hier hinten. Das ist optional oder kommt das so? Das ist eine Layout-Variante, die ich jetzt gewählt habe. Es gibt verschiedene Möglichkeiten mit dieser Quad-Garage, wie wir sie hier sehen. Da geht ein Quad rein? Da geht ein Quad rein. Und einer Quad geht da rein. Das sind genau die Maße, die Plattform, die kann ausgefahren werden. Jetzt siehst du, da ist eine Plattform drin. 500 Kilo belastbar, das heißt, wir haben jetzt keinen Quad, wir haben 2 E-Mountainbikes, die dann da drauf kommen, wenn wir auf Reisen sind. Okay, das heißt, du brauchst ja keinen Wolfheben. Die Dinger wiegen ja mittlerweile auch schon, je nachdem welche Ausführung ist, so 30, 40 Kilo. Genau. Das kommt hin, wie da ist. Dann hast du viel Licht, hast du konfiguriert. Was ist hier in dem Sack drin, in dem Grünen? Das ist die Auszugsleiter, die wir natürlich, weil das Fahrzeug eine ordentliche Höhe hat, wenn wir aufs Dach gehen, kann man mit dieser Leiter, man kann auch innen hoch, je nachdem was man tut, oben ist die Leiter halt dann ein bisschen komfortabler. Du hast das Schild beschnitten.
Genau, hast du das gesehen? Ja, ich wohne ja in Frankreich, weißt du, da. Okay. Ja, die schauen seit diesem Jahr richtig hart sie drauf. richtig Ja, genau, 150 Euro. Allerdings muss man fairerweise sagen, vielen Dank, das wenn es einfach nur da ist. Eben genau, mit dem habe ich spekuliert. Ja, das ist auch so, da passiert nichts, ja, wo es irgendwie da ist. Aber ich zeig's mal gerade, du hast 2 Seilwinden, damit wird es dann rauf und runter gefahren, oder? Die Seilwinde, die du hier siehst, die sind für die Ersatzräder. Die der anderen Seite. für die Plattform ist hier drin. Siehst mal, wie blöd ich bin, hab das nicht gesehen. Das ist nichts mit Blödheit zu tun, sondern das sind einfach ein bisschen viele Seilwinden. Und das sind die beiden Räder, die sind ca. 180 Kilo schwer mit Felge. Und das möchte man ja nicht von Hand runter, schon gar nicht mehr rauf. Und darum gibt es diese Winschen hier, die das Rad dann runter. Ja, ich nehme an, du hast ja alles ausprobiert, die Fettpunkte hast du gefunden und hast auch mal Räder gewechselt? Haben wir auch. Und wie Wir haben war's? sogar schon Schneeketten montiert. Auch die haben ordentlich Gewicht. Also Räder wechseln macht man mal ganz gerne, aber nicht jeden Tag, oder? Muss nicht jeden Tag sein, genau, ich sag's mal so. So, die Abschleppstange ist aber wahrscheinlich für andere, oder? Die Abschleppstange hoffe ich für andere zu verwenden. Im Notfall würde ich sie auch für mich einsetzen müssen. Ja, Denn das ist natürlich cool, dass sie direkt integriert ist. Der Unfallschutz, der kann hochgeklappt werden, oder? genau. das braucht kein Mensch, automatisch. Leider schreibt der Gesetzgeber gewisse Maße vor und darum haben wir das so lösen müssen. Ist der im Preis dabei, der Hund? Der Hund ist nicht meiner und ich weiß nicht, ob er dazu Schweizer kommt. Schäferhund, ja. Wir haben unseren eigenen, der reist auch ganz gerne mit hier. Hallo. Aber was sagst du? Als Regenschutz habe ich es mal benutzt. Als Regenschutz hast du den... Nee, das ist gar kein Das Problem. Auto als Regenschutz für den Hund. Das ist ein hübscher Hund, was ist denn das für einer? Ein tschechischer Wolfshund-Mix ist das. Welcher Wolfshund? Genau. Die sind sehr eigenwillig, oder? Nee, es geht. Ist manchmal so, manchmal so. Ne? Sind halt sehr sensibel, ne, von ihrem Verhalten her. Und Sensibel? Sensibel, ja, sehr empfindlich. Wenn du da ein einmal Mädchen? zu hart durchgreifst, ja, dann ist sie gleich angezickt. Dann zickt sie gleich rum und dann gibt sie dir das auch zurück, ne, dreht dir den Rücken zu und will nichts mehr von dir wissen. Die ist, Ist sauer. ja, eine Zicke ist das. So, ich zeig dich mal gerade. Da haben sich ja 2 gefunden. So, ich zeig's mal gerade so. Wir gehen mal rein, dass wir das Ganze mal sehen. Cool finde ich auch die Beleuchtung, die ist jetzt gedimmt. Das ist jetzt tagsüber, kommt die nicht so raus, aber abends ist das bestimmt herrlich. Das Ne? ist richtig romantisch, genau. So, also ein kleiner Traum. Ich hab noch nicht so ganz verstanden, was deine Aufgabe ist. Du konfigurierst jetzt auch Autos, verkaufst sie auch? Oder? Ich bin der Rissseller in der Schweiz für die Bliss und wir helfen unseren Kunden im Prinzip von der ersten Phase, wo es darum geht, mal überhaupt die Idee weiterzuentwickeln, bis letztlich dann das Projekt durchzuführen, aber auch wenn es darum geht, nachher halt zu reisen, Leute zu trainieren, du hast es gesagt, mal ein Rad wechseln. Wenn man das noch nie gemacht hat, ist das bei einem LKW schon nicht ganz dasselbe wie beim PW halt. Ja, das ist so. Das sind Dinge, die wir tun als Pure Exploring. Ist sie denn zu wechseln mit der Felge? Das heißt, du wechselst das ganze Rad oder kannst du auch die Mantel wechseln? Ja, man könnte auch den Reifen wechseln. Typischerweise wechselt man mal zuerst die ganzen Räder. Ich zeig mal den Kollegen, der ist bestimmt auch 1,80 Meter neben dem Rad. Da sieht man auch, wie groß das Ganze ist. Du fährst mit deiner Frau, oder? Ja, wir reisen mit Frau und wir fahren beide. Hat die das freiwillig so entschieden oder hast du gesagt, hier, ich werde mich von dir trennen? Nee, das nicht gerade, aber ich denke, ich war im Lead bei der Entscheidung. Sehr schön. So, ich habe mir die Schuhe ausgezogen, das machen wir jetzt mal. Dann gehen wir mal hoch. Ich gehe mal langsam rein. Ich habe eben schon ein kleines Detail, ist natürlich auch die Ausführung der Tür. Sie hat nur einen Riegel, aber am richtigen Punkt. Das heißt, da kommst du nicht rein. Aber sind oben und unten auch noch Riegel? Gehen die raus? Ja, die gehen raus. Geht oben und unten rein. Das ist so gesichert dann, dass es So. eine Weile. Fliegenschutz, den haben wir hier vorne drin. Auf was ich jetzt noch nicht eingegangen bin, sind Tankgrößen und so weiter. Da können wir vielleicht gleich mal drüber sprechen. Da sind wir drin. Ja, standardisiertes Design. Und jetzt sieht man das Ganze natürlich, ich habe mir eben einen Container angeschaut, der so ähnlich aussieht. Okay. So viele Varianten haben sie zumindest im Holz jetzt mal nicht im Einsatz, aber Bambus ist schon eine gute Wahl, oder? Absolut. Das ist halt, Bambus ist ein Holz, was einerseits eine gewisse Härte hat. Das heißt, es ist einigermaßen gegen Eindrücke, gegen Kratzer halt resistent. Es ist aber vor allem auch in der Dusche beispielsweise, wird es auch verwendet für gewisse Applikationen. Es ist wasserresistent weitestgehend und es hat halt eine schöne Optik auch und eine gute Haptik. Ich zeig dich mal komplett. Du bist 1,80 Meter, die Stehhöhe ist ja so entscheidend für das Raumvolumen, weil du lebst ja letztendlich dann teilweise ein halbes Jahr hier drin. Es fühlt sich an wie eine kleine Wohnung, oder? Es ist quasi ein Tiny Home auf Rädern.
kann man so sehen. Genau. Wir wohnen ja zurzeit im Reisemobil, teilintegrierter, auch 8 Meter lang. Ja. Anderes Raumgefühl, muss ich sagen. Da geht es rauf und runter, ist nicht so schön, weil du stehst gerade im tiefsten Bereich hier drin, der da ist. Hier vorne geht es ein bisschen hoch. Hier ist wahrscheinlich Technik drunter, oder? Da ist der Wassertank drunter. Wir haben etwa 570 Liter Wasser mit uns, Frischwasser. Und das verteilt sich unter dem Couch teilweise und unter dieser Fläche. Das Ganze ist natürlich ausgeklügelt so ein bisschen, also gewichtsmäßig. Gut, jetzt ist bei einem 6-Achser Arox der gähnt, oder, unter der Last? Ja, das... Was hat der für eine Tonnage? 26? Der hätte grundsätzlich in der Schweiz 26 zugelassen, wie in der EU, hätte aber ein Garantiegewicht von 33 Tonnen, also das ist ein Schnäppchen. Bis zu 40, habe ich gehört, fahren die im realen Betrieb. Könnte sein. Also, weil die ja auch nicht jedes Mal messen, was da von dem Bagger runterfällt. Was hat er im Moment? Was wiegt die Kabine? Die Kabine selbst ist etwa 5 Tonnen. 5? Ja, 5, Okay. komplett mit Wasser gefüllt. Und das Fahrzeug total hat jetzt ca. 18,5 Tonnen. 18,5 Tonnen, also Kindergeburtstag für den. Absolut. Ist er zu hart jetzt wegen der Federung? Oder? Nee, das geht. Das ist natürlich ist ein Baustellenfahrzeug, das ist ein Kompromiss. Ist kein Straßenfahrzeug, hat keine Luftfederung. Ne? So, ich zeige mal Casa Design. Die Mikrowelle habe ich drüben auch schon gesehen, sehr Schon praktisch. gesehen? Ja. Sehr, Die wirklich. drin Das ist. ist ein Heißluftofen, ein Grill und Mikrowelle kombiniert. Wir brauchen primär Heißluftofen. Ja, die günstigen KCT-Hartglasfenster hat man hier eingebaut. Warum hat man nicht Outbound genommen, die besseren? Er lacht. Ja, der Vorteil ist halt wirklich, dass es sehr, sehr gute Gläser sind. Es ist Das war ein Scherz. Das Beste vom Besten. absolut. Das heißt, Einbrechen hier macht keinen Spaß. Oder? Ich glaube, es ist nicht nur das Einbrechen, es ist vor allem auch die Isolation und Ja. halt die Sicht nach draußen. Es ist richtiges Glas und oft wird ja nur PVC oder irgendwas verwendet. Ne? Was total krass ist, finde ich, dass du wirklich, ich sag mal, mit den Fenstern die größte Investition eigentlich im Einbau hier hast. Das heißt, wir reden hier mal locker über 20.000, 30.000 Euro, die allein die Fenster kosten. Das weiß ich jetzt ehrlich gesagt nicht, da kann ich nicht mitsprechen. Aber ich schon. Es sind sicher die teuren und guten Fenster. Ja. Das ist fürs Leben gebaut, wirklich. Also da Ja, kannst du, aber das ist eben die ganze Unit und dann wäre es ärgerlich, wenn man hier nicht auch wirklich tolle Fenster drin hätte. ja, du hast Leder, du hast dich aber Nee, bewusst... das ist kein Leder. Ist kein Das Leder. ist gleich korrigieren, das ist Alcantara, oder? das ist Alcantara. Ja. Ich bin ein Lederfan, ich wollte eigentlich Leder nehmen, bin aber mittlerweile sehr überzeugt, dass das eine gute Wahl ist. So. Es ist natürlich in Verbindung mit einem Hund wesentlich ausbesserbarer, ist reinigerbarer. Also ich habe ja selbst Alcantara drin. Ja. Es ist so eine Sache. Leder heißt immer schwitzen, rutschen. Das hast du hier nicht. Das heißt, du sitzt gut, oder? Man sitzt gut, das ist das eine. Bei mir war das Argument eigentlich vor allem, Leder ist im Winter kalt, im Sommer heiß. Und das hat mich dann letztlich doch beim Alcantara gelassen. Ich habe eine kleine Einlage, will hier nicht so lang werden. Wir hatten eine Cola Sixpack oben im Schrank, was natürlich nicht sehr klug war. Ein Schaden. Der Schrank war auch nicht richtig geschlossen. Die Cola ist runter. Gott sei Dank war es Cola Zero und die Dose hat dann netterweise alles versprüht hier. Und wenn man jetzt die Bezüge anschaut, man sieht gar nichts. Und das war dann mein ultimativer Test eigentlich oder meine unfreiwilliger Test. Ich bin jetzt sehr überzeugt vom Alcantara. Der Tisch, der geht elektrisch, oder? Der geht elektrisch. Zeig mal bitte. Oben drunter. Ich würde einmal, also das ist so ein bisschen wie so ein ferngesteuertes Auto, was du hast. Ich nehme an, auch dafür hast du eine Fernbedienung. Da ist es Move. Ich muss kurz schauen, dass ich das Ding Down. so Genau. Aber bewegt sich nicht permanent. Denn man kann nämlich aus diesem Tisch ein Bett bauen, falls doch mal Besuch kommt oder jener mal krank ist oder man ist nicht so schlimm, wenn es nicht runter. Doch, geht. Jetzt geht's. Sag mal, irgendwas im Baustellenbetrieb Offroad, wenn du fährst, da können ja mal Bahnschwellen kommen, das über so 10, 15 Kilometer. Der Aufbau, der hält das aus, oder? Was denkst du? Also, es ist natürlich mit einer gewissen Vorsicht auch zu fahren. Gelände fährt man typischerweise nicht im 12. Gang, sondern eher langsam mit Geländeuntersetzung. Natürlich kann man hier auch Schaden anrichten. Also es ist sicher auch schon jeweils gut zu überlegen, was man wie macht. Aber es ist schon recht luxuriös, wenn du hier auf einer Allradmesse bist, dann kommen die Leute, ich meine,
die kommen mit ganz vielen verschiedenen gemischten Gedanken zu. Ihr steht ja allein, andere Leute sind ja wahrscheinlich ziemlich egal, was die so in dem Moment denken, wenn du alleine auf dem Berg stehst oder so. Aber vielleicht warst du doch mal auf dem Platz. Also hier finden sich ja doch ein oder andere. Wie ist die Reaktion? Weil das ist ja doch ein neues Fahrzeug, vom Hersteller gefertigt, nicht selbst gebaut. Kommen dir die Leute da entgegen? Wollen die mal reingucken? Sind die nett zu dir? Wir sind eigentlich grundsätzlich das Magnet und das ist nicht nur hier auf der Messe. So ein Fahrzeug fällt natürlich auf, das ist klar, und ich glaube auch Bliss baut halt eben so ein bisschen, wie wir es jetzt diskutiert haben, ein bisschen anders. Standardisierung, Containerkonzept und das ist sicher etwas, was viele Leute interessiert. Nestlé lässt grüßen, da vorne. Lässt hier grüßen, genau. Die Krups ist da, man kann noch eine Pixie nehmen, übrigens, die passt auch noch drauf. Ja. Man kann andere verwenden, genau. So, hier vorne ist es der Aufstieg auch recht einfach, da hinten geht es zur Garage dann, Durchstieg. Garage ist von hinten, da drin gibt es eine Waschmaschine. Sag mal, bitte. Ja, natürlich. Ja. So eine, ach, die gute alte Dio Genau. aus Korea. So. Aus Korea, genau. Ja, es ist mittlerweile in Frankreich sogar verfügbar. Bei Darty kann man sie bestellen. Ich wohne ja in Frankreich. Das ist aber sie war wirklich lange vergriffen. Ja. Ja, das ist die größte Schwierigkeit, die Dinge zu kriegen. Ist die jetzt mit Trocknung oder ohne? Die ist ohne. Das gab es damals noch nicht. Ich glaube, das ist in der neuen Version. Lass sie sein. Nee, ja, sie ist größer. Ein Thema für mich. Ja, trocknen ist, glaube ich, das geringste Problem. Kleiderschränke, du hast genug Platz für... Ja, das ist natürlich immer ein Thema. Wir räumen hier nicht jeden Tag auf. Ich bin auf der Messe, also bitte entschuldigt, was ihr hier an Chaos seht. Ich zeig mal gerade was. Wir sind ja in der Nähe von der Schweiz hier. Das heißt, du kannst es kriegen. Was ist das für ein System? Ist das so ein Sirius-System, sehe ich gerade? Bau kommt das. Geht weltweit wahrscheinlich. Geht weltweit, hat die verschiedenen Standards, die es erfüllt. So, Klimaanlage ist Serie? Klimaanlage ist Serie, genau. So eine Unterflur. Was habt ihr dann? Mit Luftausströmern oben? Luftausströmung ist oben. Es kann auch als Heizung benutzt werden bis zu einem gewissen Grad, also mit Wärmetauscher. Kühlt sehr gut. Wir nutzen sie so wenig wie möglich. Schön sind die Einlagen. Ich zeige das mal gerade. Da hat der Azubi mal ein bisschen geschnitzt. Hier bei. Darf ich hier mal öffnen? Ja, mach mal bitte auf. Weil es gibt hier wirklich auch ganz tolle, das nennt sich das Kitchen Set von Bliss. Da klappert nichts, das hasse ich aufs Blut, wenn es klappert. Hier ist alles ordentlich, das geht weiter dann. Ich öffne mal eine weitere Schublade. Natürlich bei den Gläsern, bei den Tassen. Hast du die Möglichkeit, das mitzugeben oder kommen die Teller und Tassen alle mit? Das kommt alles mit dann. Kommt alles mit. Ja, genau. Das ist eine Ausstattung. Hier Pfannenset, es geht oben weiter in der Küche, also wirklich, wirklich toll. Sag mal oben, bitte. Nicht zu viel, nicht zu wenig. Wow! Größere Teller gesichert, eben für die Frage, die du vorhin gestellt hast, wenn du da mit 50 über den etwas doch holprigen Bahnübergang fährst, dann ist alles noch an der Stelle. So, auch die Gläser sind gesichert. Das ist übrigens ein ganz tolles Detail. Es sind viele Dinge im Kleinen, die dich begeistern. Oder? Ja, das ist so. Ich bin hier reingekommen, also ich muss mal so sagen, Bliss war für mich von Beginn gesetzt. Ich bin Maschinenbauingenieur. Da weiß man, jede Serie ist besser als ein Standard, ein Nicht-Standard, als ein Eigenbau. Und darum war für mich Bliss schon mal gesetzt. Es waren aber dann, wie du sagst, nicht nur Details wie der Stahlrahmen, was sehr viel Stabilität gibt, sondern eben auch die Verarbeitung. Sensationell, wenn man hier schaut, du hast es gezeigt, das Gläser, das sind so kleine Details. Oder hier das Ganze mit Magnet an der Wand. Das konnte ich stundenlang zugucken, wie du immer mit Magneten das irgendwie festmachst. Oder? Das ist einfach toll. Und klar, das sind die kleinen Dinge, die vielleicht sagen viele, man erwartet das bei der Preisklasse. Aber es ist letztlich halt wirklich innovativ auch, wie es gebaut wird. Ja, das Einzige, was man, glaube ich, einzeln kriegt, ist der Seifenspender bei Bliss. Der ist im Shop. Aber das ist eine tolle Sache, das hält von allein, oder? Das hält dann da mit diesen Magneten. Das gleiche ist übrigens hier. Der Seifenspender. Der Seifenspender, das ist alles mit Magneten. So geht es weiter mit den Sitzlehnen. Man kann ja da ein Bett draus nochmals machen. Wenn man das wegnimmt, das ist alles mit Magnet. Sehr schön. Auch wenn du mal eine Lehne mal abnimmst, dass wir mal drunter gucken, dass man auch mal sieht, wie viele das machen, wie Bliss das macht. Das ist Holz, eine Holzunterkonstruktion. Genau. Dann hast du da nochmal so eine Dibon-Platte. Was ist das drunter? Oder? So ich weiß nicht genau, was das ist. Das ist irgendein Schichtmaterial. Dann das ist alles mit Magneten.
diese Winkel, weil die muss man dann wegnehmen, wenn man da eine flache Bettstadt quasi baut. Und das hat dich wirklich direkt fasziniert, oder? Das hat mich sehr fasziniert, ja, weil es halt wirklich simpel und praktisch ist. Man ist schnell bereit, obwohl wir nutzen jetzt dieses Bett äußerst selten. Ja. Ist ja eine Wertanlage. Du hast den ja vor 2 Jahren bestellt. Hat man den Preis nochmal entsprechend angepasst bei dir, oder? In der Bauzeit? Nee, das ist ein weiterer Vorteil, dass man kauft einen Standard. Es gibt eine ganz klare Liste. Diese Liste ist dann Gegenstand des Vertrags. Ich habe genau das bezahlt, was ich gekauft habe. Kennst ja die Preissteigerung, Holz, alles. Ja, das ist natürlich, muss man fairerweise sagen, auch Bliss ist jetzt gezwungen, aber relativ spät, die Preise anzuheben. Bliss hat Gott sei Dank viel Lager. Das hat es bis jetzt ermöglicht, noch zu gleichen Preisen anzubieten. Aber irgendwann ist auch ein Lager leer und dann geht es halt mit den Preisen, wie sie auf dem Weltmarkt sind. Was ist unten drin in der Schublade? Was hast du da in der großen? Sorry, wenn ich so neugierig bin, aber die Leute gucken sich das gerne an, was man so mitnimmt. Eine tiefe Schublade, wo man jetzt allerlei, wir haben hier so ein bisschen für den Hund, ja, ein bisschen allerlei. Was ist das für eine Lampe? Das ist so eine... Ist die gut? Ja, das ist ein cooles Teil. Akku. Das ist so eine Akkulampe, die... So, bitte nicht reinschauen. Ja, besser nicht in die Kamera halten. Stark. Das ist dann so... Die heißt Ring, heißt die, gell? Weil die Leute fragen mich immer, was das ist. Das kannst du hier Ring Rechargeable. Yep. Ich schätze mal, die Firma Ring wird das einen riesen Abverkauf kriegen. So, hast du getestet. So, gehen wir mal zum Thema Bad. Da ist was Besonderes. Ihr habt ein Raumbad. Das kannst du einfach produzieren, indem du mehrere Türen öffnest. Also einerseits haben wir hier eine Raumtrennung. Das heißt, man kann hier den Schlaftrakt vom Wohntrakt trennen. Das heißt, wenn ich abends oder meine Partnerin noch am PC oder ein bisschen was sich anschauen möchte in YouTube, dann kann sie hier schließen. Ich kann dennoch bereits nach oben ins Bett mir noch was lesen oder auch schon schlafen, ohne dass man gestört wird. Das ist wirklich eine feine Sache. Es gibt auch die Möglichkeit, dass man hier dann eben nicht durchkriechen muss fast, sondern man kann hier locker und bequem einsteigen. Richtig toll, wenn ich dann die Dusche zum Beispiel benutzt habe, will mich abduschen, da habe ich mehr Platz. Da habe ich viel mehr Platz, wenn ich da rauskomme. Mir ist eben was aufgefallen, ihr habt an alles gedacht, aber ihr habt keinen Kühlschrank eingebaut. Das ist sehr schade, oder? Kühlschrank? Ja. Kommen wir nachher dazu. Okay, zeigen wir gleich mal. Ich habe gedacht, du willst einen Scherz machen, weil du mich hier beim Anschauen der Dusche nach dem Kühlschrank gefragt hast. Ist mir gerade eben eingefallen. So, ihr habt einen Handtuchwärmer mit drin. Was ist hier für ein Heizsystem verbaut? Grundsätzlich sind es verschiedene Heizsysteme. Es ist einerseits eine Bodenheizung, eine elektrische. Das ganze Fahrzeug hat nur elektrisch, kein Gas beispielsweise. Wie gesagt, Fußbodenheizung. Es gibt zusätzlich die Klimaanlage, die eben mit Wärmetauscher auch heizt. Und es gibt für extreme Kälte noch die Webasto-Luft. Diesel, das heißt, dort kann man sehr, sehr schnell sehr viel Wärme produzieren und das Tiny Home heizen. So, das heißt, es steht komplett auf Elektrik. Lithium habt ihr drin ohne Ende. Was habt ihr drin? Wir haben total 8 Zellen, 800 Ampere-Stunden Batterie. Auf 24 Volt. Auf 24,12 kann man machen und 220 Volt. Ich wollte noch gerade zum Vergleich, also rund 1600 Ampere-Stunden auf 12 Volt. Ja, ist doch ordentlich. Solar, das ganze Dach ist voll? Das ganze Dach ist voll, 4 große, 2 kleine. Wir haben in der Leistung größer 22 Kilowattstunden. So, und natürlich ein Ladebooster mit dabei, der im Stand. Hast du eine 230 Volt Lichtmaschine hier eingebaut? Weil da habe ich gehört, die gibt es. Ich habe die Standard Mercedes, es gibt dort zwei unterschiedliche Typen. Ich habe die große gewählt, weil letztlich das Fahrzeug selbst wäre der Generator. Also ich führe keinen Generator mit hier. Im Notfall würde ich den einfach laufen lassen. Dann generiert er Strom für die Unit. Das Klo, darf ich das mal sehen? Natürlich, klar. Wir sind hier noch nicht ganz... Ist das jetzt eine Festhangtoilette? Für was habt ihr euch entschieden? Das ist eine Wassertoilette mit dem Zerhacker. Und wir verwenden jetzt beispielsweise, das ist natürlich abhängig vom Benutzer, wir verwenden keine Chemie. Das heißt, wir wären grundsätzlich in der Lage, das in die Natur abzulassen. Natürlich dort, wo man niemand anders stört. So ist es. So, das ist die Toilette. Da haben auch wirklich große Menschen Platz. Das ist auch wichtig. Hast du das vorher mal probiert, ob du mit dem Bein... Ja, natürlich. Wir haben Bliss besucht, wir haben das alles probiert. Unser Besuch war aber nicht primär, um das alles zu probieren, sondern auch, wir wollten sehen, wie das gebaut wird, wer das baut,
wir wollten auch sehen, wie die Details gefertigt werden. Ob die Anzahlung auch nicht verloren ist. Da gibt es ja Hersteller, habe ich gehört. Da haben wir einen anderen Weg gewählt. Wir haben das auf ein Sperrkonto gezahlt. Und das ist auch eine tolle Geste gewesen von Bliss, dass man ohne Zögern das eingegangen ist. Das gab viel Vertrauen. Also ein Sperrkonto bei der Bank, weder Bliss noch du hast Zugriff. Genau. Und klar definierten Zeitpunkt, wann Zugriff ist, wenn gewisse Kriterien erfüllt sind. Das hat so funktioniert. Das ist doch fair, oder? Würde ich jedem empfehlen. Ja. So. Eine Besonderheit finde ich hier das Luftsystem. Das heißt, du musst kein Fenster aufmachen. Du kannst theoretisch über diese Ventilatoren... Ich kann das über die Ventilatoren, kann ich das hier belüften. Und natürlich, wenn wir stehen, haben wir oft auch hier die Türen offen, dass das gut durchlüftet. Es ist vor allem, wenn man in kälteren Regionen ist, wo die Gefahr natürlich von Kondens besteht, bei jeder Unit, ist es wichtig, dass man auch gut lüftet. Nicht nur über die Türen, sondern auch über die Fenster. So, es war mein Vergehen, dass wir nicht in den Kühlschrank geschaut haben. Aber es gibt natürlich einen. Ich war mir bloß nicht ganz sicher, ist jetzt eine Spülmaschine drin oder ein Kühlschrank? Nee, auf die Spülmaschine würden wir immer noch verzichten. Gibt es übrigens bei Bliss auch nicht, ist nicht vorgesehen. Und hier ist ein großer Kühlschrank, Strom, also verbrauchsoptimiert. Da darf ich mal kurz sehen, die schwarze Schokolade, die du drin hast, was ist das, die kleine da? Was ist das? Dark? Die Branche. Die Branche ist die? Das ist so mein Favorite. Das ist aus der Schweiz? Der Schweizer Schokolade. Ich mag sehr, wie man sieht, hier dunkle Schokolade. Ja. Und die Migros wird jetzt Freude haben. Die wird dann wahrscheinlich viele Branchen. Es gibt es auch hell übrigens. Sehr schön. So, aber der Kühlschrank, das ist jetzt ein Kompressorkühlschrank, der kühlt ordentlich. Also das ist alles getestet. Das ist jetzt, kannst gerne reinfassen, das ist die minimale Leistungsstufe, die ich eingestellt habe. Ich lasse das Ding übrigens auch durchlaufen, wenn meine Unit mal in der Halle steht, wo es kein Sonnenlicht gibt, also die Batterien nicht geladen werden. Ich hätte dort Strom, aber ich lasse den 2 Wochen stehen. Wenn wir zwischendurch mal nicht fahren, nach 2 Wochen habe ich immer noch locker Batteriespannung. Viele gehen ja bei solchen Systemen auf Mastervolt. Die gehen ganz bewusst auf Victron, glaube ich. Ja, das ist das drin. Ist hier Victron. Ist das quasi wartungsfrei? Funktioniert es wie zu Hause anmachen geht? Ja, das geht. Ich habe eine App auch. Ich kann es über die App steuern. Ich kann es manuell. Wir können vielleicht nachher hinter dir mal noch uns Zeig mal bitte. Sagen, so, das ist dein Kontrollschrank. Das ist der Kontrollschrank. Das ist quasi das Override-Panel, sagen wir dem. Das heißt, wenn die App mal nicht funktionieren würde oder ich das Telefon nicht dabei hätte, könnte ich hier alles noch manuell auch bedienen. Es gibt einige Schalter, die dann zusätzlich nur hier sind und unten die Webasto. Hat das Fahrzeug selbst das Arctic-Paket? Gibt es das bei AUX? Ja, das gibt es. Das Arctic-Paket ist von Bliss. Das bezieht sich auf die Unit selbst. Und da sind beispielsweise beheizte Türgummis mit drin. Das ist das Victron System hier, was du siehst. Und du siehst jetzt gerade, wir laden immer noch mit natürlich niedrigen 160 Watt. Oder jetzt, es ist komplett bewölkt, es regnet. Es ist regnerisch heute, genau. Das ist eine Frechheit, 160 Watt. Ja. Aber das ist natürlich bei dem Aufbau, was hast du an Solar nochmal oben drauf? Das sind, also ich weiß es flächenmäßig, kann ich es dir nicht nennen, aber es sind 4 große Solarpanels. 200 Watt wahrscheinlich. Die Fläche kann man überlegen, das Fahrzeug ist 250, rund 250 breit, also 6 Meter so 2 kW oder so? Das sind irgendwie 12, 13 Quadratmeter Solarfläche oben. Ja. Wie ein gutes Haus, ja. So, machen wir ein bisschen Werbung für dich. Du bist Daniel Haas, wie bei McDonald's, The Founder. Hast du den Film gesehen? Nee, habe ich nicht. Das war über den Gründer von McDonald's, okay. Der aber gar nicht der Gründer war. Also, du bist aber jetzt Unternehmensfounder, du bist in der Schweiz. Das heißt, wenn jetzt einer kommt und sagt, möchte ich gerne Deutschland haben, da gibt es andere Partner in Deutschland. Ja genau, Bliss macht Deutschland selbst. Ich habe mit Bliss die Schweiz vereinbart. Ich werde mich in diesem Gebiet tummeln. Das ist für mich eine Herzensgeschichte auch. A, weil ich überzeugt bin vom Produkt. B, weil ich große Trucks mag. Und auch die Technik, die da letzten Endes sowohl im Aufbau wie im Truck steckt. Das ist eine spannende Geschichte. Ja, und Reisen, natürlich. Also was mir aufgefallen ist, es ist fast, man kann fast die Längenmeter nehmen und kann sie multiplizieren mit dem Preis. Also habe ich gesehen, die kleine kostet 2,50, die große kostet 4,50 oder sowas. Das habe ich noch nicht, das Spiel da habe ich gerade eben nicht. Aber du sagst, ist natürlich eine Wertanlage, das heißt, so ein Fahrzeug behält seinen Wert zum großen Teil.
Wertanlage ist natürlich immer relativ. Für uns hat das einen Wert, einen ideellen Wert. Wir wollen das Leben genießen, wollen Dinge auf Reisen erleben. Aber jetzt komm, jetzt das gleiche Auto 2 Jahre später jetzt. Ja. Was zahlst du jetzt heute? Im Moment, klar, kann ich ehrlich sein, wir haben Units verkauft, die gehen zum gleichen Preis weiter. Immer noch? Immer noch. Okay. Nach 2-3 Jahren Gebrauch. So ist das. Das Also hängt doch ein bisschen Wertanlage. Ist ein bisschen eine Wertanlage. Längerfristig habe ich für mich selbst aber entschieden, da rechne ich mit einem normalen Abschreiber. Aber ich bin überzeugt, dass das wieder verkauft werden kann, weil es hochwertig gebaut ist. Nicht nur das, sondern viele Leute möchten ja dann auch sofort was haben, wollen nicht 2 Jahre warten, wollen nicht konfigurieren. Leute hassen konfigurieren, kennst du das? Ja. Die sagen, Küche, Bad machen, da stehst du vorm Riesending, denkst, machst alle Fehler. Gibt es Leute, die sagen, ich will genau den Grundriss, wie er hier ist? Wie der ist, oder? Der hier hast du gut gemacht. Daniel, ich will den 1:1 so haben. Es gibt, ja klar, gibt's. Ich will das Leder haben. Hier Beispielsweise hier das Hochbett, das ist natürlich immer ein Thema. Will ich jetzt klettern oder will ich nicht klettern? Für mich war es klar, ich wollte die Quad-Garage. Bliss bietet aber auch eine Version an mit einem Lowbed. Insofern, wir haben, denke ich, für die meisten Anforderungen haben wir etwas. Letztlich muss aber jeder selbst wissen, ob ich zeig das mal gerade, das da hinten. er auch selbst bauen möchte. Das sind immer Querschläfer, oder? Bei euch? Wir sind Längsschläfer, aber das Bett ist 2 auf 2. Spielt keine Rolle. Kannst du haben. Könnte liegen, wie ich möchte. Sehr schön. So, ja, vielen Dank, Daniel. Sehr gern. Ich zeige es mal gerade. Ihr seid wo angeordnet Wir sind in der Schweiz? Bar, das ist neben Zug in der Schweiz, am schönen Zugersee. Genau, dort ist unser Sitz. Aber meist Ich glaube auch, der heißt so, der Kanton heißt auch Zug, der oder? Kanton heißt ebenso, genau. Das ist richtig. Ja, wir gehen jetzt mal nicht raus, regnet draußen, aber Ja. ich überlege gerade zur Abmoderation, sagen wir einfach mal die Uhrzeit und das Datum. Wir sind im Jahr 2022 auf der Adventure Southside. Das Auto stand, glaube ich, auch in Bad Kissingen. War in Bad Kissingen, war letztes Jahr bereits auf dem Caravansalon in Bern und wird in Zukunft auf weiteren Messen sein. Ja, da war ich auch in Bern, da fahre ich auch dieses Jahr hin. Cool. Wir sehen uns dann vielleicht. dort, ja? Danke, tschüss. Also, tschüss. Ciao. Dankeschön. Hin zum Kaffee.